Hallo, ich grüße Sie alle wieder ganz herzlich in meiner Küche. Ich bin wieder zurück. Ich habe mich jetzt etwas erholt und heute will ich für Sie einen leckeren Zuckerkuchen vorbereiten. Die Zutaten brauchen wir dafür. Also, wir brauchen Mehl, ca. 480 Gramm minus plus, Butter 120 Gramm, warmes Milch 200 Milliliter, 2 Esslöffel Zucker, 7 Gramm trockene Hefe. Ihr könnt auch frische nehmen, aber da braucht ihr dreimal so viel. 2 Eier, Prise Salz, Vanillezucker und für den Guss brauchen wir 120 Gramm Zucker, 50 Gramm weiche Butter und Sahne 120 Milliliter. So, fangen wir mit dem Teig erstmal an. Also ich nehme erstmal die Milch, Hefe und den Zucker. Und wir lassen das erstmal so 15 Minuten stehen lassen, damit die Hefe so ein bisschen anfängt zu arbeiten. So, wir machen jetzt auch direkt weiter. Die Hefe hat sich jetzt etwas aufgelöst. Jetzt kommen die Eier rein. Also am besten alles Zimmertemperatur. Prise Salz, Vanillezucker und die Butter. Also ich kenne den Zuckerkuchen noch von meiner Kindheit. Meine Mama hat ihn auch gemacht, aber etwas anders. Einfache Variante, auch aufs Blech und so. Der Teig war auch ein bisschen fester. Aber die Variante ist auch sehr gut. Da ist natürlich auch Kalorie, hat Kalorien, aber man kann sich auch manchmal was gönnen. So, jetzt kommt nach und nach Mehl. Schaut selber, wie viel ihr braucht. Also ich habe jetzt hier ca. 480 Gramm. Je nachdem, vielleicht brauche ich auch nicht alles, vielleicht auch mehr, aber um den Dreh. Der Teig soll nicht so fest sein, der muss schon weich sein. Wenn er auch ein bisschen klebt, das ist nicht schlimm. Nachher kommt er ja in einer Form. Also der Teig muss jetzt so ca. 40 bis eine Stunde ruhen. Das hängt von der Hefe ab, wie gut sie ist. Aber so um den Dreh bis eine Stunde. So, wie ihr seht, mein Hefeteig hat sich schön erholt, ist jetzt auch, hat sich verdoppelt. Jetzt kommt er in so einer Form. Der Durchmesser ist bei mir 26 cm. Ihr könnt auch 24 nehmen, aber auch nicht weniger, weil der geht ja hoch. Oder man kann auch aufs Blech das machen, auch, geht auch. Ich mache es mit der Hand einfach. Also der muss jetzt in dieser Form nochmal 20 Minuten gehen. Ja, mit Hefeteig ist das so, da braucht man etwas Zeit, aber man kann sich das nehmen manchmal. Also der Teig ist jetzt schon fast fertig. Ich werde jetzt mal den Zucker vorbereiten, den Zuckerguss sozusagen. Ich nehme jetzt den Zucker, die Butter und mische das einfach so zusammen alles. Ja, Butter ist hier schon viel. So, ich steche mir jetzt hier ein paar Löcher rein, damit der ganze Zuckerguss auch da schön eindringt. So, jetzt kommt mein Zuckergemisch hier drauf, so ganz vorsichtig. Er sieht jetzt eigentlich klar nicht so schön noch aus, aber wenn er im Ofen ist, dann sieht das gut aus. Hoffe ich zumindest. Ich versuche jetzt das ein bisschen so gleichmäßig zu verteilen. Mit der Teig auch schön. Damit das auch überall was dran kommt. So, das Ganze kommt jetzt in den Ofen bei 180 Grad. Ich habe ihn jetzt schon auch vorgeheizt
für circa 30 Minuten. Es hängt auch von dem Ofen ab. Könnte sein auch weniger. So, ich habe jetzt den rausgeholt nach ca. 25 Minuten. Jetzt kommt noch Sahne drauf. Dann wird er schön saftig. Und dann kommt er noch mal für 5 Minuten in den Ofen und dann ist er auch schon fertig. Schaut ja schon nicht mal schlecht aus. Ich habe ihn jetzt rausgeholt und lasse es mal abkühlen, ein bisschen. Dann werde ich das von der Form befreien. So, ich habe ihn jetzt etwas abkühlen lassen, aber er ist trotzdem noch ein bisschen zu warm. Aber ich will trotzdem ihn jetzt ausschneiden und schauen, was da raus geworden ist. Wow. Das ist richtig sehr, sehr saftig geworden. Ich werde dann probieren direkt. Lecker. Es ist nicht so süß, würde ich sagen. Obwohl auch viel Zucker ist, aber trotzdem ist er nicht so süß. Ist auch saftig. Oben knusprig. Lecker.